السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے توحید کا ذکر ہو رہا تھا، سیرت کے حوالے سے آپ کی. In Bezug auf den Charakter des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde das Thema des Tawhid behandelt. Die Einzelheiten der Zerstörung der Götzen während der Eroberung von Mekka wurden bereits in der Vergangenheit in den Freitagsansprachen dargelegt. Dies alles tat er als Verkündung des Tawhid Allahs, um zu demonstrieren. Dies ist der wahre Zustand der Götzen, die er anbetet. Dementsprechend haben wir gesehen, dass die großen Götzen der Polytheisten rund um Mekka, wie Manat, Uzza, Suwa und andere, allesamt zerstört wurden. In diesem Zusammenhang findet sich folgende Überlieferung über den Götzen Lat, der Bewohner von Taif. Die Bewohner von Taif baten bezüglich ihres Götzen Lat, den sie Rabba, also Göttin nannten, darum, ihn für 3 Jahre nicht zu zerstören. Diese Bitte trugen sie dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor. Das Ehrgefühl des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam für den Tawhid ließ eine solche Kompromissbereitschaft nicht zu. Die Bewohner Taifs baten daraufhin, ihn wenigstens für 1 Jahr nicht zu zerstören. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam lehnte dies erneut ab. Sie sagten, gut, gebt uns wenigstens für 1 Monat die Erlaubnis, ihn nicht zu zerstören, damit die Menschen den Islam annehmen und die törichten Menschen und Frauen sich nicht wegen der Zerstörung des Götzen vom Islam distanzieren. Doch der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam gewährte auch diesen Aufschub nicht. Er entsandte Hazrat Abu Sufyan radhiyallahu anhu und Hazrat Mughira bin Shuba radhiyallahu anhu, um diesen Götzen zerstören zu lassen. Sein Ehrgefühl für den Tawhid ließ es unter keinen Umständen zu, dass diese Götzen noch existierten, da nun die islamische Herrschaft etabliert war. Es wird von Abul Hayaj Asadi überliefert, der sagte, Hazrat Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu sagte zu mir, soll ich dich nicht auf dieselbe Mission entsenden, auf die mich der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam einst sandte? Lasse keine Götzenstatue aus, ohne es zu vernichten, und kein erhöhtes Grab, ohne es zu ebnen. Warum? Weil dies Dinge sind, die den Tawhid negieren, und in einer islamischen Regierung kann dies in keiner Weise geduldet werden. Es ist jedoch bedauerlich, dass heute eine große Zahl von Muslimen Gräber anbetet, sich vor ihnen niederwirft und anstatt Allah zu bitten, die in diesen Gräbern beigesetzten Heiligen anruft. Dabei übertreiben sie maßlos. Es besteht kein Zweifel daran, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zur Etablierung des Tawhid einem so mächtigen Volk wie den Polytheisten von Mekka die Stirn bot und letztendlich die Kaaba von den 360 Götzen reinigte. Gleichzeitig führte er sallallahu alaihi wasallam jedoch auch einen gewaltigen und segensreichen Dschihad,
um den Tawhid in den Herzen derjenigen zu verankern, die den Islam annahmen. Durch seine heilige spirituelle Kraft gründete er eine Jamaat, die den Tawhid liebte. Er sallallahu alaihi wasallam erzog seine Gefährten auf so feinsinnige und vortreffliche Weise, dass nicht einmal der Hauch von Schirk, Gottesgleichstellung, in den Gedanken eines Einzelnen aufkommen konnte. In diesem Zusammenhang untersagte er den Gefährten auch, in der Preisung des Propheten sallallahu alaihi wasallam zu übertreiben. Es wird von Hazrat ibn Abbas anhu überliefert, dass er Hazrat Umar anhu auf der Kanzel sagen hörte: Ich habe den Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören: Übertreibt nicht in meinem Lobpreis, so wie die Christen im Lobpreis des Sohnes der Maria übertrieben haben. Ich bin nur sein Diener, Allahs Diener. Daher sagt: Allahs Diener und sein Gesandter. Es wird von Hazrat Abdullah bin Umar anhu überliefert, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam auf Umar bin al-Khattab anhu traf. Dieser reiste mit einer Karawane und schwor gerade bei seinem Vater. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sprach: Hört zu, Allah verbietet euch, bei euren Vorvätern zu schwören. Wer schwören will, der soll bei Allah schwören oder schweigen. Er konnte es nicht ertragen, dass auch nur die geringste Sache der Einheit Allahs gegenübergestellt wird. Über den Rang desjenigen, der das Glaubensbekenntnis Kalima zum Tawhid spricht, wird in einer Überlieferung Folgendes berichtet. Ubaidullah bin Adi bin Khayar berichtete, dass Hazrat Miqdad bin Amr al-Kindi anhu, ein Verbündeter der Banu Zuhra und einer der Gefährten, die mit dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam an der Schlacht von Badr teilnahmen, ihm erzählte, dass er den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam fragte: Sagen Sie mir, wenn ich auf einen der Ungläubigen treffe, wir gegeneinander kämpfen und er mir mit dem Schwert auf eine meiner Hände schlägt und sie abtrennt, sich dann hinter einem Baum vor mir versteckt und sagt: Ich bin Allah zuliebe Muslim geworden. O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, darf ich ihn dann töten, nachdem er dies gesagt und die Kalima gesprochen hat? Der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam antwortete: Töte ihn nicht. Hazrat Miqdad anhu entgegnete: O Gesandter Allahs, er hat meine Hand abgeschlagen und erst nach dem Abschlagen La ilaha illallah gesagt. Der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam sprach: Töte ihn nicht, denn wenn du ihn tötest, wird er den Rang einnehmen, den du vor seiner Tötung innehattest, und du wirst den Rang einnehmen, den er innehatte, bevor er dieses Wort sprach. Selbst wenn die langjährigsten Gefährten eine solche Handlung begingen, wies der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam dies streng zurück. Doch betrachteten sie den Zustand der heutigen Maulvis, das Ausmaß der Grausamkeiten, denen Ahmadis in Pakistan ausgesetzt sind, obwohl sie die Kalima sprechen, ist grenzenlos. Das Urteil über diese Unterdrücker hat der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam bereits in dieser Überlieferung gefällt. Wie dem auch sei, diese Menschen, die diesen extremistischen Maulvis folgen, sollten intensiv darüber nachdenken. In diesem Zusammenhang heißt es in einer weiteren Überlieferung von Hazrat Usama bin Zaid anhu: Der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam entsandte uns auf eine Expedition.
Am Morgen erreichten wir Hurakat, was der Name eines Dorfes im Gebiet des Stammes Juhaina war. Dort holte ich einen Mann ein, der La ilaha illallah rief, aber ich stieß dennoch mit dem Speer auf ihn ein. Danach plagte mich mein Gewissen, weil er La ilaha illallah gesagt hatte und ich ihn trotzdem tötete. Also erwähnte ich dies gegenüber dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam fragte: Hat er La ilaha illallah gesagt und du hast ihn getötet? Ich antwortete: O Gesandter Allahs, das sagte er doch nur aus Angst vor der Waffe. Er sallallahu alaihi wasallam sprach: Warum hast du nicht sein Herz gespalten, um zu wissen, ob er es aus tiefstem Herzen gesagt hat oder nicht? Er sallallahu alaihi wasallam wiederholte dies immer wieder vor mir, bis ich mir wünschte, ich hätte erst an jenem Tag den Islam angenommen. Eine weitere Überlieferung von Hazrat Jabir radhiyallahu anhu besagt, dass ein Mann zum Propheten sallallahu alaihi wasallam kam und fragte: O Gesandter Allahs, welche zwei Dinge machen das Paradies und die Hölle unausweichlich? Er sallallahu alaihi wasallam antwortete: Wer in dem Zustand stirbt, dass er Allah nichts zur Seite stellt, wird in das Paradies eingehen. Und wer stirbt, während er Allah etwas zur Seite stellte, wird in das Feuer eingehen. Mahmud bin Labid berichtet, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sprach: Was ich für euch am meisten fürchte, ist der kleine Schirk. Die Gefährten fragten: O Gesandter Allahs, was ist der kleine Schirk? Er sallallahu alaihi wasallam antwortete: Ria, also die Zurschaustellung. Am Tag der Auferstehung, wenn die Menschen für ihre Taten entlohnt werden, wird Allah zu ihnen sagen: Geht zu denjenigen, für die ihr in der Welt Zurschaustellung betrieben habt, an die sich eure heuchlerischen Taten richteten, und seht, ob ihr bei ihnen einen Lohn findet. Wenn ihr nun Vergebung sucht, bittet sie darum und seht, was ihr bekommt. Somit ist es gleichbedeutend damit, dass Allah jemanden als Partner zur Seite zu stellen, wenn man Leuten aus eigennützigen Gründen schmeichelt oder etwas zur Schau stellt. Dies ist Schirk, den Allah, der Erhabene, zutiefst verabscheut. Hazrat Abdullah radhiyallahu anhu berichtete, als dieser Vers herabgesandt wurde: Allazina amanu walam yalbisu imanahum bisulm, dass diejenigen, die glauben und ihren Glauben nicht mit Ungerechtigkeit vermengen, sagten die Gefährten des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam: Wer von uns hat noch nie Unrecht begangen? Wir müssen sehr viele sein und oft bemerken wir gar nicht, dass wir Unrecht begehen. Daraufhin sandte Allah, hoch erhaben ist er: Inna shirka la zulmun azim. Das heißt, Götzendienst ist fürwahr ein schwerer Frevel. Dies war schließlich die Antwort von Allah, dem Erhabenen, dass Schirk eine gewaltige Ungerechtigkeit ist. Folglich ist jegliche Art von Abhängigkeit von etwas anderem als Allah, dem Erhabenen, Schirk. Wir müssen uns selbst bis ins kleinste Detail prüfen, ob nicht irgendein Aspekt von Schirk in uns vorhanden ist, denn dies ist eine überaus gewaltige Ungerechtigkeit. In der von uns herausgegebenen Ausgabe des Sahih Bukhari schreibt Hazrat Sayyid Waliullah Shah Sahib in seinem Kommentar: Inna Shirka Zulmun Azim. Ungerechtigkeit bedeutet Wasau Shay fi ghairi Mosi. Das heißt, eine Sache an einen unpassenden Ort zu setzen. Jegliche Art von moralischer Verdorbenheit und unrechtmäßigen Dingen fallen unter den Begriff der Ungerechtigkeit. Unter der Überschrift des Kufr Duna Kufr wird Schirk als der allergrößte Kufr eingestuft und selbst geringfügige moralische Verfehlungen werden als Kufr klassifiziert. Selbst kleine Verfehlungen gelten als Kufr. Das ist die immense Tiefe dahinter. Unter der Überschrift Sulm Duna Sulm wird dann dargelegt, dass Schirk die größte Ungerechtigkeit ist und es wird erklärt, warum es eine solch gewaltige Sünde ist. Der Grund
dafür ist, dass dadurch die exklusiven göttlichen Eigenschaften anderen zugeschrieben werden. Die Anbetung, also Liebe und Gehorsam, die eigentlich das alleinige Recht Allahs sind, werden mit anderen geteilt. Der Mensch, der sein Diener ist und erschaffen wurde, um seinen Willen zu erfüllen, erniedrigt sich maßlos von der Position, für die er erschaffen wurde, indem er ein Sklave seiner selbst, seiner Mitmenschen oder anderer niederer Wesen wird. So wie der unrechtmäßige Umgang mit den Rechten der Mitmenschen eine Ungerechtigkeit ist, so ist der unrechtmäßige Umgang mit den Rechten Allahs eine weitaus größere Ungerechtigkeit. Die Ungerechtigkeit gegenüber den Rechten der Mitmenschen ist offenkundig, aber die Rechte Allahs nicht in vollem Maße zu erfüllen, ist ebenso eine Ungerechtigkeit. Dieses umfassende Verständnis von Ungerechtigkeit ist im Schirk vollständig enthalten. Schirk zerstört letztlich das höchste Ziel der menschlichen Vollkommenheit. Gestützt auf Verse und Ahadith hat Imam Bukhari dargelegt, dass vollkommener Glaube derjenige ist, der gänzlich frei von der Vermengung mit Schirk ist. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Vollkommener Glaube und Rechtleitung sind ausschließlich denjenigen vorbehalten, deren Glaube nicht mit irgendeiner Form von Schirk oder Ungerechtigkeit vermischt ist. Der Glaube ist so lange nicht vollkommen, bis er einerseits von rechtschaffenen Taten begleitet wird und andererseits frei von jeglicher Ungerechtigkeit ist, da Schirk, Sünde und jede Art von Kufr ihn beeinträchtigen und unvollständig machen. Dies ist also der Maßstab, den uns der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam vorgegeben hat, um fest auf dem Tawhid zu stehen und frei von Schirk zu sein. Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtete, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagte: Allah spricht, der Sohn Adams hat mich der Lüge bezichtigt und das stand ihm nicht zu. Und er hat mich beschimpft und das stand ihm nicht zu. Sein Leugnen mir gegenüber besteht darin, dass er sagt, er wird mich niemals neu erschaffen. Also er bestreitet das Leben nach dem Tod, womit er Allah leugnet, so wie er mich das erste Mal erschaffen hat. Und seine Beschimpfung mir gegenüber besteht in seiner Behauptung, er hat sich einen Sohn genommen, obwohl ich absolut unabhängig bin. Ich habe nicht gezeugt und wurde nicht gezeugt. Und es gibt niemanden, der mir gleichgestellt ist. Weder hat er jemanden gezeugt, noch wurde er gezeugt. Und er hat absolut keinen Teilhaber an seinen Eigenschaften. Dies ist eine Erläuterung der Surah Al-Ikhlas. An einer Stelle sagt der verheißene Messias a.s. hierzu: Allah spricht, Allahus Samad. Allah ist das Wesen, auf das alle angewiesen sind, während er auf niemanden angewiesen ist. Er führt weiter aus: Man beachte, mit welcher Eleganz und Vortrefflichkeit in dieser kurzen Aussage, also gemeint ist dieser kleine Auszug, die nicht einmal eine Zeile lang ist, das Wesen des Schöpfers als frei von jeglicher Art von Teilhaberschaft beschrieben wurde. Hierin wurde also Allah, der Allmächtige, von jeglichem Schirk reingestellt. Die Erklärung dafür ist, dass nach Erwägung der Vernunft eine Teilhaberschaft von 4 Arten sein kann. Wenn man also nach der Vernunft schaut, kann es 4 Arten von Schirk geben. Zuweilen ist die Teilhaberschaft eine in Bezug auf die Quantität. Das heißt, die Anzahl, zum Beispiel 1, 2 oder 3. Und zu anderen Zeiten in Bezug auf den Rang, wenn jemand also einen hohen Rang hat, zuweilen in Bezug auf die Abstammung, also familiäre Abstammung, und manchmal in Bezug auf Aktion und Wirkung, also Taten und deren Resultate. So wurde in dieser Sure erklärt, dass Gott frei ist von der Teilhaberschaft aller dieser 4 Arten. Es wurde deutlich gemacht, dass er 1 ist an Zahl und nicht 2 oder 3. Er ist Samad. Das heißt,
Er ist einzigartig und unvergleichlich in seinem Status, als die notwendige Existenz und als der von allen Gebrauchte zu sein. Das heißt, er ist gänzlich rein und frei in seinem Rang, in seiner Notwendigkeit und Abhängigkeit, während alles außer ihm nur eine kontingente und sterbliche Existenz hat. Diejenigen, die in sich selbst vergänglich sind, gehen zugrunde. Doch er ist der ewig Lebende. Er war immer da und wird immer bleiben und allzeit von ihm abhängig ist. Alle vergänglichen Dinge der Welt sind abhängig von ihm. Und er ist Lam Yalid, was bedeutet, dass er keinen Sohn hat, wohingegen die Existenz eines etwaigen Sohnes seine Teilhaberschaft aufgrund seiner Existenz als Sohn gefährden könnte. Er ist Lam Yulad, das heißt, dass er keinen Vater hat, wohingegen die Existenz eines etwaigen Vaters seine Teilhaberschaft aufgrund seiner Existenz als Vater gefährden würde. Und er ist Lam Yakul Lahu Kufuwan, das heißt, niemand kann ihm in seinen Werken gleichen, um aufgrund seiner Beziehung in Bezug auf seinen Werken eine Partnerschaft mit ihm beanspruchen zu können. So wurde deutlich gemacht, dass, dass der allmächtige Gott frei von Partnern aller vier Arten ist, dass er einer ist und ohne Partner. Hazrat Aisha radiallahu anha berichtete, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Mann als Anführer einer Expedition entsandte. Dieser pflegte im Gebet für seine Gefährten zu rezitieren und schloss stets mit Qul huwallahu ahad ab. Das heißt, er rezitierte am Ende stets die Surah Al-Ikhlas. Als diese Leute zurückkehrten, erwähnten sie dies gegenüber dem Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er sallallahu alaihi wasallam sagte, fragt ihn, aus welchem Grund er das tat. So fragten sie ihn und er antwortete, weil sie die Eigenschaften des Rahman, das heißt des Gnädigen, enthält. Und ich liebe es, sie zu rezitieren. Da sprach der Prophet sallallahu alaihi wasallam, teilt ihm mit, dass Allah ihn liebt. Wenn es eine Verkündung des Tawhid Allahs ist, dann wisset, dass Allah euch ebenfalls liebt. Es gibt auch von der Erkenntnis geprägte Beispiele für die Liebe der Gefährten zu Allah und ihre innige Hingabe zum Tawhid. In einer Überlieferung berichtet Hazrat Anas bin Malik, radiallahu anhu, dass ein Mann von den Ansar in der Quba-Moschee als Imam das Gebet leitete. Wann immer er eine Sure für sie im Gebet rezitierte, begann er stets mit Qul huwallahu ahad, bis er sie beendete und rezitierte dann eine weitere Sure dazu. Dies tat er in jedem einzelnen Rakat. Die erste Erzählung handelte von einer Expedition, aber dies hier betraf jemanden, der dauerhaft der Imam der Gegend war. Seine Gefährten sprachen ihn darauf an und sagten, du rezitierst diese Sure und denkst dann wohl, dass sie allein nicht ausreicht, bis du noch eine zweite Sure hinzufügst. Entweder rezitierst du nur diese Sure, also Surah Al-Ikhlas, oder du lässt sie weg und rezitierst stattdessen eine andere. Er antwortete, ich werde sie nicht weglassen. Wenn es euch gefällt, dass ich euer Gebet auf diese Weise leite, werde ich es tun. Wenn es euch jedoch missfällt, dass ich diese Sure lese, werde ich euch verlassen. Ich habe kein Verlangen danach, euer Imam zu sein. Sie jedoch hielten ihn für den Besten unter sich und mochten es absolut nicht, dass jemand anderes das Gebet leitet. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam schließlich zu diesen Leuten kam, berichteten sie ihm davon, dass dieser Mann in jedem Rakat und vor jeder anderen Sure stets die Surah Al-Ikhlas rezitierte. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte, oh so und so, was hält dich davon ab, dem zu folgen, was deine Gefährten dir sagen? Und was bewegt dich dazu, diese Sure in jedem Rakat zu rezitieren? Er antwortete, O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, ich liebe sie. Daraufhin sprach der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam, wahrlich, deine Liebe zu ihr hat dich in das Paradies geführt. Das heißt, die tiefe Liebe der Surah Al-Ikhlas hat dich in das Paradies eintreten lassen. Die Läuterungskraft und Erziehung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam machten die Gefährten zu Leuchttürmern, die den Weg zum Tawhid wiesen. In einer Überlieferung von Bukhari heißt es auch, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Sure als Sulusul Quran,
also als ein Drittel des Koran bezeichnet hat. In seinem Kommentar hierzu schrieb Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu ta'ala anhu, dass die Bezeichnung dieser Sura als ein Drittel des Koran nicht bedeutet, dass ihr Umfang ein Drittel des heiligen Koran ausmacht, sondern vielmehr, dass ihr Thema von herausragender Bedeutung ist. Beim Studium des heiligen Koran und der Hadith wird deutlich, dass in der Endzeit zwei große Unruhen entstehen würden. Einerseits die des Dajjal, des Antichristen, und andererseits die Fitna von Gog und Magog. Diese beiden Unruhen sollten nacheinander in Konflikt mit dem Islam geraten. Die eine Fitna vertritt anstelle des einen Gottes den Glauben an drei Götter, nämlich Gott Vater, Gott Sohn und Gott Heiliger Geist. Die andere Fitna ist der Atheismus, der die Existenz Gottes gänzlich leugnet. Der heilige Koran hat die Lehren beider Unruhen widerlegt und die wahren Glaubensgrundsätze dargelegt. Der heilige Koran ist voll vom Lobpreis des Gottvaters und unterstützt zugleich die Tatsache, dass Gottvater der einzige Herr und absolut einzig ist. Das heißt, der heilige Koran stellt den einen Gott, Allah, den Erhabenen vor und bestätigt seine absolute Einheit und lehnt die Existenz eines Gottheiligen Geistes oder Gottsohnes mit allem Nachdruck ab. Allah, der Erhabene, verneint jegliche Behauptung, dass es noch andere Götter gebe. Somit hat der heilige Koran die Göttlichkeit des Gottvaters etabliert und die Konzepte des Gottsohnes und des Gottheiligen Geistes widerlegt. Daraus ergibt sich klar, da die Verteidigung des einen wahren Gottvaters ein Drittel des heiligen Koran ausmacht, repräsentiert die Sura Al-Ikhlas ebenfalls ein Drittel des Koran. Die eigentliche Aufgabe des heiligen Koran besteht darin, den Tawhid zu beweisen und falsche Überzeugungen zu beseitigen, da diese Sura durch überaus präzise und umfassende Worte in Kürze jenes Thema abhandelt. Durch das falsche Überzeugungen zunichte gemacht, Lügen entlarvt und die Essenz des Tawhid dargelegt werden, gleicht diese Sure nicht nur einem Drittel, sondern dem gesamten Koran. Dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Sure als einen Drittel des Koran erklärte, ist folglich keine Übertreibung, sondern beruht auf der immensen Wichtigkeit des Themas. Der verheißene Messias a.s. sagt: Seid darum sicher, dass der Glaube an die Einheit Gottes nur durch einen Propheten erlangt werden kann. Ganz so wie unser heiliger Prophet sallallahu alaihi wasallam die Atheisten und Anhänger falscher Religionen Arabiens von der Existenz Gottes, des Allmächtigen, dadurch überzeugte, dass er ihnen Tausende von himmlischen Zeichen zeigte. Bis heute zeigen die wahren und vollkommenen Anhänger des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam den Atheisten diese Zeichen. Es ist wahr, solange ein Mensch nicht die lebendigen Kräfte des lebendigen Gottes wahrnimmt, weicht weder Satan von seinem Herzen, noch dringt der wahre Tawhid in sein Herz ein, noch kann er mit Gewissheit von der Existenz Gottes überzeugt sein. Und dieser reine und vollkommene Tawhid kann nur durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erlangt werden. In der heutigen Zeit haben auch jene, die sich zum Glauben an einen Gott bekennen und anscheinend sagen, sie würden an den einen Gott glauben, in der Praxis ihre Augen davor verschlossen. Während die Unruhen von Gog und Magog sowie des Dajjal separat sind und die als äußere Unruhen wirken, ist auch innerhalb der Muslime das Verständnis für den wahren Tawhid verloren gegangen. Unter diesen Umständen sollte der Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in der Gestalt des verheißenen Messias und des Mahdi erscheinen. Und gemäß dem Versprechen Allahs ist er auch gekommen und hat jeden Angriff auf den Tawhid abgewehrt. Wir können unserem Bad also nur dann wahrlich gerecht werden, wenn wir aufrichtige Gläubige des Tawhid sind. Als er a.s. am 23. März seine Jamaat gründete und wir befinden uns derzeit im März, an dem wir zum Anlass des 23. März die Jalsa Yom al-Masih Maud abhalten, tat er dies aus dem Grund, dass Allah, der Erhabene, den Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam seiner Verheißung entsprechend gesandt hat, um den Tawhid wiederherzustellen.
So wie er die Jamaat gegründet hat, haben wir, indem wir das Treuegelübde geleistet haben, den Schwur abgelegt, dass wir stets am Tawhid festhalten werden. Dem wahren Tawhid wird man nur dann gerecht, wenn jeder einzelne von uns selbst auch darum bemüht ist, den Tawhid sowohl in sich selbst als auch in seiner Familie und in seiner Gesellschaft zu etablieren. Möge Allah auch allen Muslimen die Fähigkeit verleihen, diesen Gesandten Allahs anzunehmen und so den Tawhid zu etablieren und die Unruhen von Gog und Magog sowie das Dajjal zu zerschlagen, die heute mit enormer Vehemenz angreifen. Bezüglich der Isra des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gibt es folgende Überlieferung. Hazrat Abdullah bin Masud radhiyallahu anhu berichtete, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich traf Ibrahim in der Nacht, in der ich auf die Isra erlebte. Er sprach: O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, übermittle deiner Umma meine Friedensgrüße und teile ihnen mit, dass das Paradies aus reinem Boden und süßem Wasser besteht. Es ist eine weite Ebene und seine Bäume sind Subhanallah und Alhamdulillah und La ilaha illallah und Allahu Akbar. Ein Gläubiger sollte also diese Worte des Gedenkens mit demselben tiefgründigen und vollständigen Verständnis die Tawhid Allahs sprechen. Nur dann ist er erfolgreich. Wir verstehen Allah, den Erhabenen, als einzig und alleinstehend. In einer weiteren Überlieferung wird folgende Hadith Qudsi berichtet. Hazrat Anas bin Malik anhu erzählte: Ich hörte den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam sagen: Allah, der Segensreiche und Erhabene, sprach: O Sohn Adams, da du mich angebetet hast und auf mich gehofft hast, habe ich dir vergeben, und ungeachtet dessen, was in dir ist, und es ist für mich von keinem Belang. Das heißt, selbst wenn noch Schwächen und Mängel in dir sind, du mich jedoch um Vergebung bittest, werde ich dir vergeben. O Sohn Adams, selbst wenn deine Sünden die Wolken des Himmels erreichen und du mich dann um Vergebung bittest, werde ich dir vergeben, und es kümmert mich nicht. Wie viele Sünden es auch sein mögen, er vergibt sie unbesorgt. Allah ist der absolute Herrscher. Er kann vergeben. Weiter sprach er: O Sohn Adams, wenn du zu mir kämest mit Sünden, die in ihrer Menge die Erde füllen, und mich dann träfest, ohne mir irgendetwas beizugesellen, so würde ich dir mit ebenso viel Vergebung entgegenkommen. Selbst wenn die Fehler und Sünden erdengleich wären, solange kein Schirk begangen wurde, man Furcht vor ihm hat, sein Tawhid verkündet und sich bemüht, danach zu handeln, gewährt er Vergebung. Allah, der Erhabene, vergibt somit alle Sünden und Fehler, wenn der Mensch demütig zu ihm kommt, unter der unabdingbaren Bedingung, dass er keinen Schirk begangen hat. Den Rechten des Tawhid Allahs gerecht zu werden, ist ebenso notwendig. Ein bloßes Lippenbekenntnis reicht nicht aus, wie ich bereits in einem vorherigen Beispiel dargelegt habe. Man muss durch jede einzelne seiner Taten in der Praxis beweisen, dass Gott der Einzige ist. Ebenso wird über den hohen Rang des Tawhid folgende Überlieferung berichtet. Hazrat Abu Sa'id al-Khudri überlieferte vom Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam, dass er sagte: Hazrat Musa bat: O mein Herr, lehre mich etwas, womit ich deiner gedenken und dich anrufen kann. Allah, der Erhabene, sprach: O Musa, sage La ilaha illallah. Hazrat Musa entgegnete: O mein Gott, all deine Diener sagen dies. Jeder sagt La ilaha illallah. Allah, der Erhabene, befahl ihm erneut: Sage La ilaha illallah. Hazrat Musa erwiderte: Es gibt keinen anbetungswürdigen Gott außer dir, o mein Herr, aber ich wünsche mir etwas, das speziell für mich bestimmt ist. Daraufhin sprach Allah, der Erhabene: O Musa, wenn die 7 Himmel mitsamt ihren Bewohnern außer mir sowie die 7 Erden in die eine Waagschale gelegt würden und La ilaha illallah in die andere, so würde La ilaha illallah sie alle überwiegen. Das bedeutet, wenn alle Existenzen der Himmel und der Erde, sämtliche Bevölkerung und all ihre guten Taten in die eine Waagschale gelegt würden
und La ilaha illallah in die andere, dann bliebe die Schale mit La ilaha illallah schwerer. Der verheißene Messias a.s. erklärte in Beantwortung eines Vorwurfs die wahre Essenz dieser Kalima La ilaha illallah und sagt, die Lehre des heiligen Propheten lautet La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Es ist absolut wahr und eine unumstößliche Realität, dass durch das Sprechen dieser Kalima die Sünden beseitigt werden. Wer Gott als den einzigen ohne Teilhaber anerkennt und fest daran glaubt, dass Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam von eben diesem einzigen Gott gesandt wurde, wird zweifellos die Erlösung erlangen, wenn er auf diese Kalima stirbt. Nirgendwo unter dem Himmel gibt es eine Erlösung durch Selbstmord. Absolut nicht. Und wer wäre verrückter als jemand, der so etwas auch nur in Erwägung zieht? Doch Gott als einzigartig und ohne Partner zu betrachten und ihn als so überaus barmherzig anzusehen, dass er aus seiner unendlichen Gnade seinen Gesandten namens Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam sandte, um die Welt vor dem Irrweg zu bewahren, ist eine Überzeugung, durch die, wenn man an sie glaubt, die Finsternis der Seele weicht. Die egoistischen Begierden schwinden und an ihre Stelle tritt der Tawhid. Letztendlich durchdringt die gewaltige Begeisterung für den Tawhid das gesamte Herz, sodass bereits in dieser Welt ein paradiesisches Leben beginnt. Genauso wie ihr seht, dass keine Finsternis bestehen kann, wenn das Licht eintrifft, genauso verhält es sich auch, wenn die Strahlen von La ilaha illallah das Herz erleuchten. Denn jedwedes Begehr der triebhaften Finsternis löst sich in nichts auf. Die Wirklichkeit hinter der Sünde ist lediglich die, dass die triebhaften Begierden des Egos lauthals unter dem Einfluss der Auflehnung empordringen und aufbrodeln, wenn diese Begierden entflammen. Wer ihrem Ruf folgt, den bezeichnet man als Sünder. Sobald diese Person jenen Weg einschlägt, wird sie zum Sünder. Und die Bedeutungen von La ilaha illallah stellen sich nach einer geeigneten Verwendung arabischer Nachschlagwerke wie folgt dar. La matubali, wala mahbubali, wala ma'budali, wala mutali, illallah. Das heißt, für mich gibt es kein anderes Sinnen und Trachten, keinen anderen Geliebten, keinen anderen Angebeteten und keinen anderen Gebieter Allahs, dem ich folge. Nun ist offenkundig, dass diese Bedeutungen der hinter der Sünde stehenden Wirklichkeit und der eigentlichen Wurzel jeder Sünde diametral entgegenstehen. Wer immer diese Bedeutungen aufrichtigen Herzens in seine Seele aufnimmt, es ist sehr wichtig, über diese gesagten Worte nachzudenken. Wer immer das genannte aufrichtigen Herzens in seine Seele aufnimmt, der wird fürwahr alles dem Entgegenstehende aus seinem Herzen entfernen. Nichts anderes wird darin verbleiben, da er fortan den Geboten Allahs des Erhabenen gehorchen und von seinem Tawhid überzeugt sein wird, weil das, was sich einander ausschließt, nicht ein und derselben Stelle weiter existieren kann. Zwei gegensätzliche Dinge können schließlich nicht koexistieren. Wenn dann also jedwedes triebhafte Begehren des Egos entfernt wurde, dann ist es eben dieser Zustand, den man wahre Reinheit und echte Lauterkeit nennt. Und der Glaube an den Gottesgesandten, der den zweiten Teil dieses Glaubensbekenntnisses darstellt, ist deswegen notwendig, damit man auch den Glauben an das Wort Gottes erlangt. Denn derjenige, der bekennt, dass er ein Ergebener Gottes ist, muss auch zwingendermaßen Gottes Geboten Folge leisten. Und an die Gebote Gottes zu glauben, ist so lange nicht möglich, bis man nicht auch an denjenigen glaubt, durch den dieses Gebot auf die Welt überhaupt in Erscheinung getreten ist. Das heißt, an denjenigen, durch den Allah, der Erhabene, uns seine Botschaft sandte, zu glauben, ist ebenso unabdingbar. Dies ist also der Sinn hinter diesem Glaubensbekenntnis. Hazrat Abu Musa al-Ashari berichtet, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hielt uns eines Tages seine Ansprache und sagte, hütet euch vor dem Schirk, denn er ist feiner als der Fußabdruck einer Ameise. Das bedeutet, Schirk ist noch winziger als die Füße einer Ameise. Daraufhin fragte jemand den Propheten sallallahu alaihi wasallam,
O Gesandter Allahs, wie sollen wir uns davor hüten, wenn er doch feiner ist als der Fußabdruck einer Ameise? Er sallallahu alaihi wasallam antwortete, sprecht dieses Gebet. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. O Allah, wir suchen Zuflucht bei dir davor, dass wir dir wissentlich etwas zur Seite stellen, und wir bitten dich um Vergebung für das, was wir unwissentlich tun. Bittet immer wieder um Hilfe. Hazrat Abu Abdurrahman bin Absar radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam morgens nach dem Aufwachen folgendes Gebet sprach: As-Subhana ala fitratil Islami wa ala kalimatil Ikhlasi wa ala dinin Nabiyyina Muhammadun Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala millati bina Ibrahima Hanifan Musliman wa ma kana minal Mushrikin. Wir haben den Morgen erreicht im Zustand der natürlichen Veranlagung des Islam, beim Glaubensbekenntnis der Aufrichtigkeit und des Tawhid, im Glauben unseres Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und in der Religion unseres Vaters Ibrahim, der Gott ergeben und ein Muslim war und nicht zu den Götzendienern gehörte. Erinnert euch direkt nach dem Aufstehen am Morgen immer zuerst an Allah, den Erhabenen. Hazrat Abdullah bin Masud radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam am Abend folgendes Gebet sprach: Amsayna wa amsal mulku lillahi walhamdulillahi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu. Wir und die gesamte Welt haben den Abend um Allahs Willen erreicht, und aller Preis gebührt Allah. Es gibt keinen Gott außer Allah. Er ist einzig und hat keinen Teilhaber. Abdullah bin Burayda al-Aslami überliefert von seinem Vater, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Mann folgendes Gebet sprechen hörte: O Allah, ich bitte dich durch mein Bekenntnis, dass du Allah bist. Es gibt keinen Anbetungswürdigen außer dir. Du bist Ahad, der Einzige, absolut bedürfnislos, der weder gezeugt hat noch gezeugt wurde, und es gibt niemanden, der ihm gleicht. Er berichtet, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam dies hörte und sagte: Ich schwöre bei dem, in dessen Hand meine Seele liegt. Er hat Allah mit dem Ismi Azam angerufen, dem Namen, durch den er Bitten erhört, wenn er damit angerufen wird, und durch den er gewährt, wenn er damit gebeten wird. Es wird von Hazrat Asma bint Umais radhiyallahu anha überliefert, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam zu mir sagte: Soll ich dich nicht Worte lehren, die du in Zeiten der Härte und Not sprechen kannst? Diese Worte lauten: Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah, Allah ist mein Herr, ich stelle ihm absolut nichts zur Seite. In Schwierigkeiten fragen die Menschen oft, was sie beten sollen. Dies ist eines dieser Gebete. In einer Überlieferung berichtet Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam in Momenten der Sorge folgendes Gebet sprach: La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbus samawati wal arzi wa rabbul arshil azim. Es gibt keinen Gott außer Allah, dem Gewaltigen, dem überaus Sanftmütigen. Es gibt keinen Gott außer Allah, dem Herrn der Himmel und der Erde und dem Herrn des gewaltigen Throns. Sehen Sie, mit welch unglaublicher Feinheit der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Etablierung des Tawhid lehrte. In einer Überlieferung von Hazrat Rimta radhiyallahu anhu heißt es: Mein Vater bat den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam: Zeigen Sie mir, was sich auf Ihrem Rücken befindet. Das heißt das Siegel des Prophetentums. Denn ich bin ein Arzt. Er sallallahu alaihi wasallam entgegnete: Allah ist der Arzt. Du bist lediglich ein Gefährte, der den Patienten tröstet und beruhigt. Der wahre Arzt ist derjenige, der ihn erschaffen hat. Er allein ist es, der ihm Heilung gewährt. Hazrat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu erzählte, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagte: Wer bezeugt, dass es keinen anbetungswürdigen Gott gibt außer Allah, dass er einzig ist und keinen Partner hat, und dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Diener und sein Gesandter ist, und dass Isa, Jesus, der Diener Allahs, der Sohn seiner Dienerin, sein Wort, das er Maria übermittelte, und ein Geist von ihm ist, und dass das Paradies wahr ist und die Hölle wahr ist, den wird Allah, der Erhabene, durch eines der 8 Tore des Paradieses eintreten lassen, durch dasjenige, das er will. Umar
bin Hani überliefert diesen Bericht mit der gleichen Kette und hat ihn ebenfalls bestätigt. Er wies jedoch darauf hin, dass Allah ihm Folgendes nicht mitgeteilt habe, nämlich, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in seiner Aussage ebenfalls hinzugefügt habe: Allah, der Erhabene, wird ihn in das Paradies eintreten lassen, ungeachtet seiner Taten. Dies habe er zwar gesagt, bis hierhin sei es korrekt, aber er sagte nicht, durch dasjenige der 8 Tore des Paradieses, das er will. In dieser zweiten Überlieferung fehlt der Bezug auf die 8 Tore. Es wird von Hazrat ibn Umar radiallahu anhu überliefert, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, der Islam basiert auf 5 Dingen: zu bezeugen, dass Allah gedient wird und die Anbetungswürdigkeit jedes anderen außer ihm geleugnet wird, der Verrichtung des Gebets, die Entrichtung der Zakat, die Hajj zum Haus Allahs und das Fasten im Ramazan. Es wird von Hazrat Yusaira radiallahu anha, die zu den ausgewanderten Frauen gehörte, überliefert, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sprach: O ihr Frauen, es obliegt euch, Tasbih, Tahlil und Taqdis auszudrücken. Seid nicht nachlässig, damit ihr nicht den Tawhid vergesst, und zählt dies an euren Fingern. Denn wahrlich, am Tag der Auferstehung werden die Finger befragt werden und sie werden zum Sprechen gebracht werden. Das bedeutet, zählt auch beim Gedenken Allahs mit, verkündet Allahs Heiligkeit, preist seine Einheit und lobpreist ihn. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat bei keiner Gelegenheit, in keiner Versammlung und in keiner Gesellschaftsschicht die Möglichkeit ungenutzt gelassen, der Umma dies ins Herz zu prägen, ohne sie zur Etablierung des Tawhid Allahs und seiner Erhabenheit zu ermahnen. In diesem Zusammenhang schreibt Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu an einer Stelle, beziehungsweise hat er es in einer Freitagssprache dargelegt, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam diesbezüglich eine solch immense Leidenschaft besaß, dass selbst seine Feinde anerkennen mussten, dass er beim Sitzen und Aufstehen, beim Gehen und Stehen jederzeit unentwegt nach Gott rief. So schreibt ein französischer Historiker, unabhängig davon, welche Vorwürfe er auch immer gegen den Muhammad sallallahu alaihi wasallam erhebt, dass ihm eine Eigenschaft an ihm auffiel. Er schreibt, dass seit die Welt besteht, er eine solche Eigenschaft noch nie bei einer anderen Person beobachtet habe. Seit dem Moment, in dem er seinen Anspruch auf das Prophetentum erhob, also als der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sein Prophetentum verkündete. So schreibt der Historiker, bis zum Zeitpunkt seines Todes war nur ein einziges Wort stets auf seiner Zunge, und das war das Wort Allah. Es schien, als hätte er eine Obsession, einen wahren Enthusiasmus dafür, dass die Welt Gott anerkennt und er sich in der Welt manifestiert. Jene also, die dieses Handeln des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ununterbrochen an Gott zu erinnern, als Wahnsinn bezeichnen, dass er stets Allahs Namen nannte, geben damit letztlich zu, dass die größte, wichtigste und allererste Aufgabe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam darin bestand, die Menschen von Gott und seiner Einheit zu überzeugen. Selbst wenn sie es Wahnsinn nennen, es ist genau das, weshalb die Nachwelt den Besitzer dieser sogenannten Besessenheit als den vollkommensten ansah. Und selbst wenn sie ihn nicht als vollkommenen ansehen, so sind sie doch zumindest der Überzeugung, auch wenn sie ihn nicht akzeptieren, dass ein Mensch, der Tag und Nacht Gott anruft und unaufhörlich davon besessen ist, seine Einheit und seine Eigenschaft der Welt begreiflich zu machen, niemals ein schlechter Mensch sein kann. Wie dem auch sei, wenn man diesen Zustand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam betrachtet, wird deutlich, dass das einzige Ziel des Erscheinens sowie des Erscheinens aller Propheten in dieser Welt darin bestand, den Schirk auszumerzen, die Menschen zur Anerkennung Gottes zu bewegen und seine Einheit in der Welt zu etablieren. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu hat an einer anderen Stelle auch geschrieben, und er erwähnte es in seiner Ansprache, dass wir uns stets vor Augen halten müssen, dass egal wie hochrangig der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam ist und wie sehr wir ihn lieben, die Erhabenheit Allahs des Erhabenen in jedem Fall weit über seinen Rang steht. Gott, der Erhabene, ist ewig und unvergänglich, und Mohammed, der Gesandte Allahs, ist eine seiner größten Segnungen. Es wäre eine Feindschaft gegenüber seiner Person, wenn wir ihm einen Status zuschreiben würden, der die Stellung Gottes, des Erhabenen, mindert. Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam selbst mochte es niemals, wie ich bereits zuvor in Ahadith erwähnt habe, dass ihm ein Status über dem von Gott, dem Erhabenen, zugeschrieben wird. Und jede seiner Taten ist ein ausreichender Beweis dafür.
Die gewaltigen Werke, die er vollbringen durfte, erforderten solch immense Kräfte, dass sie die Fähigkeiten eines jeden Menschen übersteigen. Sie konnten einzig und allein durch die Kraft Allahs des Erhabenen vollbracht werden. Kein noch so starker Mensch wäre dazu in der Lage gewesen. Als sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in den Qualen des Todes befand, ein Zeitpunkt äußerster Schmerzen, berichtet Hazrat Aisha radhiyallahu anha. Früher dachte ich immer, dass jemand, der beim Sterben große Qualen leidet, kein guter Mensch sein kann. Das heißt, wenn jemand beim Sterben unruhig ist, ist er kein guter Mensch. Doch als ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sah, musste ich meine Meinung revidieren. Selbst in Momenten dieses unermesslichen Schmerzes dachte er so sehr an den Stellenwert Allahs, des Erhabenen, denn er wusste, wie tief die Liebe seiner Anhänger zu ihm war. Eine derart innige Liebe, dass er fürchtete, sie könnten bezüglich seines Ranges übertreiben, dass er selbst in seiner Agonie immer wieder folgende Worte sprach: Möge Allah die Juden und Christen verfluchen, denn sie haben die Gräber ihrer Propheten zu Moscheen gemacht. Diese Worte wiederholte er unentwegt. Es war, als wäre seine letzte Mahnung und Lektion an die Umma folgende: Schreibt mir keinen Rang, der zum Schirk führt. Und solltet ihr dies tun, denkt nicht, ich würde mich darüber freuen. Vielmehr wird meine Seele jene verfluchen, die so etwas tun. Selbst im Fall des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bereitet ihm die Zuweisung eines Ranges, der die Stellung Allahs herabsetzt, keine Freude, sondern bringt vielmehr seinen Fluch über den Verursacher, und der Fluch im Augenblick des Todes ist äußerst gefährlich. Jene Menschen, die nicht Anhänger der Religion sind, beziehungsweise der wahren Religion, beispielsweise Hindus, fürchten sich zutiefst vor dem Fluch im Moment des Todes. Wenn Eltern versterben, haben die Menschen große Angst vor ihren Flüchen. Wie weitreichend muss also die Bedeutung sein, wenn der Gesandte Gottes und der Meister aller Propheten im Moment des Todes solch einen Fluch ausspricht? Wie gewaltig ist dieser Fluch? Dafür müssen wir uns in Acht nehmen. Das geschieht zwar nicht an seinem Grabmal, wie ich bereits erwähnt habe, aber an den Gräbern sogenannter Heiliger und Derwische wird genau dies praktiziert. Und genau dagegen richtet sich der Fluch im Gebet des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Da wir Anhänger des aufrichtigen Verehrers des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sind, müssen wir darauf achten, dass wir das wahre Wesen des Tawhid verinnerlichen, den Schmerz des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bezüglich der Etablierung des Tawhid verstehen und mit ganzer Kraft danach streben, wahrhafte Anhänger des Tawhid zu werden. Möge Allah, der Erhabene, uns die Fähigkeit dazu verleihen. Auch die Kriegsumstände werden von Tag zu Tag schlimmer. Die USA und Israel bemühen sich darum, ihre Vorherrschaft über die gesamte Welt und insbesondere über die muslimische Welt aufzubauen. Wie der israelische Präsident bereits zu Beginn des Angriffs im Palästinakrieg verkündete, soll die Landkarte dieses Gebiets und auch die der arabischen Staaten neu gezeichnet werden. Es handelt sich um Versuche, die Landkarte zu verändern, und die muslimische Welt sollte nun endlich begreifen, in welche Richtung diese Leute steuern und dass ihre eigene Einheit von größter Wichtigkeit ist. Man hört, dass Pakistan sich um eine Friedensvermittlung zwischen dem Iran, diesen Ländern und den USA bemüht. Da letztlich auch die arabischen Staaten Schaden nehmen, bemüht sich Pakistan in dieser Hinsicht. Doch selbst dies hat bei bestimmten Kreisen im Iran zu Argwohn geführt. Sie betrachten es als falsch. In gebildeten Kreisen und unter Analysten im Iran wird sogar der Vorwurf so weit erhoben, Pakistan würde in seinem eigenen Grenzgebiet amerikanischen Soldaten ausbilden, sie unterstützen oder Personen fördern, die einen Krieg gegen den Iran führen sollen. Das ist völlig unbegründet. Pakistan hat dies absolut dementiert. Der Feind möchte diese Situation ausnutzen, um Unruhe zu stiften, damit die muslimischen Länder einander niemals beistehen können. Aus diesem Grund bedarf es sehr vieler Gebete. Möge Allah, der Erhabene, uns die Fähigkeit gewähren, auch in dieser Hinsicht zu beten. Und möge er den islamischen Ländern die Fähigkeit verleihen, sich in der Kette der Einheit zusammenzufinden. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر